Und ich darf auch jetzt schon die nächste Speakerin begrüßen. Das ist die Theophano, die heute einen spannenden Vortrag mitgebracht hat. Und Präsentation haben wir schon gestartet. Deswegen würde ich sagen, the stage is yours. Könnt ihr mich hören? Hi, ich bin Theophano und das ist Theodor. Theodor und ich, wir treten immer zusammen auf, weil Theodor ist auch Team Gelb, um mit Heidi zu sprechen. Ein Entdecker mit 8 Hirnen und manchmal kommt es mir so vor, als hätte ich die auch. Deswegen Theophano und Theodor. Also es geht heute um weibliche Wirklichkeit im Web 3 und ich habe euch ein paar inspirative Botschaften aus dem Kosmos mitgebracht. Und wir hatten uns ein bisschen schlecht abgestimmt. Ich habe nur 15 Minuten und sehr viele Slides, deswegen fange ich jetzt an. Also zu meiner Hand. Mir ging es heute ein bisschen wie Herrn Schwarzenegger mit meiner Hand, weil ich die letzten Monate so verbracht habe. Das ist das, was davon noch über ist. Deswegen habe ich auch einen Mikroständer. Wer bin ich denn eigentlich? Ich bin Natural Born Feminist und bin schon seit über 30 Jahren in der Welt von Virtual Reality unterwegs in unterschiedlichen Projekten. Und ich lasse mich auch immer gerne inspirieren von ägyptischen Gottheiten, weil ich nämlich Kulturwissenschaften und Philosophie der Gegenwart studiert habe. Ja. Meine These ist, dass auch Women Balls haben und dass es ganz wichtig ist, im Web 3 darauf zu achten und diese Ideen mit ins Web 3 zu bringen, dass wir Frauen anders sind, dass wir Frauen nonkonform sind, dass wir Frauen nicht auf alles eine Antwort haben, die Ja oder Nein heißt. Überhaupt ist Binarität und Dualität nicht unser Thema. Und Women Got Balls, das sind jetzt die Candy Balls. Ich bin aber auch Heavy Metal Fan und vielleicht kennt jemand von AC/DC She Got Balls. Ich arbeite ganz viel mit Süßigkeiten und der Theodor ist auch ein Plüschtier, weil ich mit allem arbeite, sehr gerne, was man squeezen kann. Ich hatte auch mal hier in Köln eine Ausstellung mit sehr vielen Süßigkeiten. So, ich wollte euch eigentlich am Anfang einen lyrischen Text vorstellen, weil ich dachte, Frauen und Lyrik. Den habe ich jetzt mal weggelassen, weil wir ja nicht so viel Zeit haben. Es gibt aber ein Thema mit der Lyrik, und zwar, dass die Lyrik nervt. Und es gibt auch ein nerviges Thema mit dem Kreuz, weil nämlich das Kreuz, das Horizontale ist das Weibliche und das Vertikale ist das Männliche. Und es gibt auch ein nerviges Thema mit den Frauen. Vor allem für uns Frauen selber. Ich hatte ja heute schon mit Duyu, die dort vorne sitzt, darüber gesprochen, dass wir Frauen einfach in der vertikalen Hierarchie gerne mal auf der horizontalen Ebene gesehen werden. Ich habe euch auch ein sehr nerviges Gedicht von mir mitgebracht. Das heißt, ist doch alles Pusteblume. Das erspare ich euch, weil Lyrik nervt. Und ich lieber gerne zu dem Thema kommen will, was nervt denn eigentlich am Kreuz? Ihr könnt euch gerne ein paar Stichworte mal durchlesen aus diesem Gedicht. Und es geht natürlich um Sinnlichkeit. Und Frauen sind sinnlich. Meine Forderung an uns alle Frauen in Tech und auch andere Frauen, die nicht in Tech sind, ist, ja, Sinnlichkeit auf jeden Fall, Verletzlichkeit, Verwundbarkeit, aber bitte kein Sex. Warum nervt Lyrik? Warum nervt das Kreuz? Warum nervt die Frau? Was nervt noch und warum? Also was nervt uns denn eigentlich an den Frauen? Warum wollen wir sie im Web 3 vielleicht genauso wie in Web 2 eher im Marketing, eher in, wie ich heute schon gehört habe, bei uns sind die Frauen in der Verwaltung. Ich habe hier an einigen Ständen gefragt, wie hoch ist euer Frauenanteil? Weiß ich nicht. 15%, ja, vielleicht 20%. Und die meisten sind aber in der Verwaltung. Also im Web 3 brauchen wir Frauen, die das Web 3 gestalten, und zwar als IT-Frauen. Damit es endlich aufhört, ne, Duyu? Damit es endlich aufhört, dass Frauen wie Lyrik nerven. Was ist denn eigentlich das, was wie bei der Lyrik an den Frauen eigentlich nervt? Ist es das Formlose, das Ephemere, das Amorphe?
Was ist es denn? Ist es das Netzartige? Frauen sind intuitiv. Frauen antworten nicht mit Ja und Nein. Oder ist es vielleicht das Zügellos-Zyklische oder das Maßlose oder das sich permanent Verändernde? Was ist es, was an Frauen nervt? Ist es das nicht Greifbare? Also, ich habe mal rumgefragt, Lyrik nervt, weil sie nicht versteht, weil man sie nicht versteht. Muss sie denn unbedingt nerven? Kann sie nicht einfach sein wie ein Film? Und weil man sie sich erarbeiten muss. Man muss sich diese umständlich komplizierten Wesen erarbeiten. Also, was ist das eigentlich? Was denkt ihr? Brauchen wir Lyrik im Web 3? Brauchen wir Frauen im Web 3? Was ist weibliche Wirklichkeit? Wenn ja, warum, wie viel, wofür, weshalb, weil und so weiter. Von wem? Hier haben wir oben links eine Tüpfelhyäne. Die Tüpfelhyäne wird auch als so ein bisschen merkwürdig angesehen, weil sie nämlich einen Scheinpenis hat. Sie ist eben nicht so richtig eine Frau und deswegen sie grinst da zwar so ein bisschen wie Jürgen Vogel, aber sie ist trotzdem eine Frau. So, also, da unten haben wir nochmal den Theodor. Hier, das bin ich immer gerne mit meinem Plüschkragen, weil ich immer meine Ohren aufstelle und sehr neugierig bin und zum Team Gelb gehöre, um mit Heidi zu sprechen. In der Mitte habt ihr einen goldenen Tarkin. Der goldene Tarkin ist auch so ein stranges Wesen, dem nachgesagt wird, dass das Fell des goldenen Tarkin das goldene Vlies ist und der deswegen auch sehr gejagt wird. Skorpion könnt ihr euch schon denken, denn es geht um viele Beine und in viele Richtungen bewegen können. Warum haben Menschen Angst vor Spinnen? Weil man in dem Hirn gar nicht so schnell nachvollziehen kann, in welche Richtung denn jetzt gerade diese Spinne rennt. Und das ist beim Theodor auch so und meine Beziehung zu Theodor habe ich euch ja bereits schon erzählt. Diese Frau auf der rechten Seite, das ist eine sehr wichtige Person in der Kunstgeschichte, die fast 100 Jahre alt geworden ist Louise Bourgeois. Was sie unterm Arm trägt, ist die Philette. Philette ist das kleine Mädchen. Hier sind wir wieder beim Kreuz. Die Louise Bourgeois hat das Kreuz als zwei sich kreuzende Brüste verstanden. Und hier rechts können wir mal schauen, was passiert, wenn wir Hierarchien zu vertikal verstehen. Auf der linken Seite eine andere sehr bedeutende Künstlerin, Valie Export, die für sich in Anspruch genommen hat, ihre Identität selbst zu kreieren. Und da kann ich nur sagen, ja, create your own identity and own your own power. Und auf der rechten Seite sehen wir eine sehr bedeutende Künstlerin namens Cornelia Solfrank. Die ist Cyberfeministin. Ich kenne sie auch schon seit 30 Jahren. Und Cornelia Solfrank und ihre Thesen zum Cyberfeminismus zu verfolgen, ist sehr wichtig. Was sie hier gerade auf dem Foto macht, ist Troubleshooting-Übungen in ihrem eigenen Garten. Und in der Mitte, das ist ein antikes Bild von zwei Säulen, das mich immer an Sheer Hyde, eine sehr berühmte Feminismus- bzw. Sexualitätsforscherin, gesagt hat, es geht bei diesen Fingern, worum soll es gehen? Um Masturbation. Hier ist die taiwanesische Audrey Tang, das ist die taiwanesische Digitalministerin, mein super Vorbild, weil sie ist einfach Spock. Ich liebe sie. Dann habe ich noch ein Bild mitgebracht von Lynn. Lynn ist eine Berliner Musikerin, Electro-Music macht sie und ihre erste Platte, die sie jetzt gerade rausbringt, sie geht auch auf Tour, heißt Gradient und bei Gradient geht es um das Gradieren durch die Graustufen und genau darum geht es beim Ja und Nein und den Gegensätzen. Und sie hat ein tolles Lied geschrieben, das heißt Queer Lover. I'm a queer lover too. Und zwar aus dem Grund, dass wir neue Normen brauchen oder am besten gar keine und weil wir nämlich sonst sagen, they call you unique and that you are a rebel. And then they call you a freak and you're the devil. Das sagt eigentlich alles. Wir brauchen neue Normen. Das hier ist ein sehr spannendes Modell aus dem Cybrothel in Berlin.
Das ist also sozusagen eine Hybridlösung für Frauen, wie sie in Zukunft aussehen können. Und das hier ist Philipp Fussenegger, kommt aus Vorarlberg und hat den KitKat Club in Berlin gegründet und beschäftigt sich jetzt mit Hybridformen von Cyberfrauen, die in seinem Cybrothel arbeiten. Deswegen Dance with a Kitty Cat, Miau Miau mit Philipp Fussenegger. Das ist Kokeshi, das ist auf der linken Seite das Original, der Prototyp und auf der rechten Seite die animierte Cyberpuppe. Das ist nochmal zur Inspiration, falls ihr Fragen habt. Hat jemand eine Frage? Wollt ihr mehr? Okay, dann The Change. Was müssen wir denn verändern? Wie spät ist es? Okay. Also, the Change, es geht darum, wir müssen lernen zu verlernen. Wir müssen Patriarchie verlernen, Hierarchien verlernen. Die beiden Herren dort, die sind die Gründer, das ist Waldemar Zeiler und Philipp Siefer von Einhorn in Berlin, die jeden Tag daran trainieren, genau das zu verlernen und auch nebenbei noch die Economy ein bisschen anzufucken. Und meine These, und deswegen stehe ich hier, weibliche Wirklichkeit im Web 3 braucht, dass wir endlich aufhören, Frauen zu fixieren. Wir können uns gerne, und auch übrigens die Männer müssen nicht gefixt werden. Also es sind nicht alle so gefixt wie Waldemar und der Philipp, aber es könnte ein gutes Role Model für Männer sein. Und wir müssen das System ändern. Nicht fixing the women, sondern das System fixen und das System changen. Mein Unternehmen heißt Sublime of Change. Ich arbeite da seit 12 Jahren dran und vielleicht möcht ihr mich ja weiterhin da drin unterstützen. Dann oben rechts haben wir Jack Nicholson in seinen Dreharbeiten zu, wie hieß er noch, einer flog übers Kuckucksnest und der andere, fällt mir gerade nicht ein. Er hat sich in den Schnee gesetzt, weil nämlich der Jack Nicholson als ein sehr männlicher Mann gilt, aber Zeit seines Lebens bis heute hinter seiner Sonnenbrille mit seiner eigenen Männlichkeit kämpft. Unten rechts sehen wir Liberace, ein wunderbar gayer Mensch. Es gibt einen tollen Film über ihn und er wurde Zeit seines Lebens gefragt, tja, wie ist es denn mit den Frauen? Hier habe ich noch mal ein paar Männer mitgebracht, die einerseits frustriert sind, andererseits fragen, huch, wo ist der Raum für uns? Oder huch, welcher Raum könnte denn für uns aufgemacht werden? Und unten eine sehr wichtige Künstlerin, das ist Cindy Sherman, die sich da porträtiert hat mit Richard Prince. Und da geht es noch mal um die Infragestellung vom Dualismus und der Dualität. Dazu komme ich, der Matilda-Effekt. Den müssen wir unbedingt noch besprechen. Kennt jemand den Matilda-Effekt? Matilda-Effekt wurde entdeckt von Margaret Rossiter. Die ist eine Wissenschaftsforscherin gewesen und Historikerin. Und letztlich bekannt gemacht hat den Matilda-Effekt Matilda Jocelyn Gage, die eben schon im vorletzten Jahrhundert festgestellt hat, dass sämtliche weiblichen Erfindungen Männern zugeschrieben werden. Aus Gründen, weil es einfach, also ob das, deswegen, Cherchez la femme ist eine super Dokumentation, auf Deutsch heißt die Geniale Frauen. Und das ist eine Dokumentation auf Arte mit 30 genialen Frauen, wo es um den Matilda-Effekt geht. Und die Frau, die dort abgebildet ist, auf dem Moto- oder E-Roller, E-Scooter, das ist die Frau, die den erfunden hat. Und leider wurde das Patent aber von einem Österreicher angemeldet und der Name ist verschollen, aber sie hat es erfunden. Und warum steht da Matilda, she take me money and run Venezuela? Lasst uns nicht das 500 Euro oder Dollar von irgendeinem Mann klauen und meinen, dass wir damit das Web 3, wie man auf solchen Bühnen sagt, rocken kann, sondern lasst uns zusammen überlegen, wie wir den Matilda-Effekt überwinden, ohne daraus den Matthäus-Effekt weiter finden. Genau, das ist sehr wichtig. Der Matthäus-Effekt ist das Gegenteil vom Matilda-Effekt. Aber wir sollten nicht die Männer bekämpfen, sondern wir sollten einfach zusammen mit den Männern weiter im Web 3 nach vorne schreiten. Das ist nochmal Liberace, auf der rechten Seite Patrick Swayze, der sich auch sehr gerne als Frau gegeben hat. Tertium non datur, das ist
von Aristoteles. Da geht es darum, das Dritte gibt es nicht. Und das ist auch Grundlage in der Lehre und den Systemen von Religion, Gesellschaft und Philosophie. Und es geht immer um den Gegensatz, um die Unvereinbarkeit. Das ist wieder Louise Bourgeois. Das hier ist eine sehr wichtige Künstlerin, Marina Abramovic. Und ihr seht, wir sind miteinander verbunden mit den Männern. Auf der rechten Seite ist ihr Mann Ulay. Und ich habe euch mal ein paar Beispiele von Binarität und von dualistischem Denken aufgeführt. Und da müssen wir wirklich von wegkommen. Wir müssen hinkommen zum Anderssein, zum Othering, das Othering hinter uns lassen und zum Belonging kommen, zu der Verbundenheit, also mit Gelb mit Rot zu verbinden, um mit Heidi zu sprechen. Ein sehr gutes Beispiel dafür ist das Blutbuch von Kim de Laurisson. Und es geht genau darum, das Entweder-Oder verlassen und das Und finden. Deswegen stehe ich hier. Ebenso wichtig James Bridle, Ways of Being. Der James Bridle bezieht das nicht nur auf Männer und Frauen und Menschen, sondern er bezieht das auf die gesamten Organismen, auf alles, was auf unserem Planeten ist. Und Ways of Being geht auf Ways of Seeing zurück. Und das von John Berger, der uns allen empfiehlt, aus unserem eigenen Zentrum heraus die Perspektive zu wechseln. Intimität und Männlichkeit, kritische Männlichkeit und Profeminismus. Das ist von Kim Poster. Kim Poster ist ein ganz toller Autor, der sich mit diesen Themen beschäftigt. Und Profeminismus ist auch ein Problem in der feministischen Welt, weil immer gedacht wird, wenn man links ist, ist man doch per se auch Feminist. Nein, oder Feministin. Nein, das ist ein echtes Problem. Auch der Feminismus in der linken politischen Welt wird nicht selbstverständlich so gedacht, dass er jetzt ins Web 3 ziehen könnte. Hier ist ein Beispiel von ich bin im Team Nushu. Nushu ist ein Female Business Netzwerk, in dem ich bin, und Julia arbeitet als AI-Roboticist und als Machine Learning Expert und als Nushu Tech Force Lead daran, wie können wir technisch mit sämtlichen Produkten, die wir im IKT-Bereich haben, uns dahin bewegen, dass wir als Frauen präsent sind. Und eine weitere Nushu ist Janine Bold. Sag's immer Janine Bold. Sie heißt eigentlich Janine Bold, aber she's very bold. Und das sind wir auch zusammen. Sie ist Enterprise Architect und wir arbeiten zusammen an Führungsideen, wie man Hierarchien abbauen kann, wie man durch laterale Führung von der Seite zu führen als Enterprise Architect Zugang hat zu allen Ebenen der Hierarchie, um dort die Botschaft, weibliche Wirklichkeit im Web 3, die Botschaft zu vermitteln. Und was Janine und mich verbindet, ist unter anderem auch, dass wir Scanner-Persönlichkeiten sind. Das ist ein Konzept von Barbara Scher. Und zusammengefasst heißt das, du musst dich nicht entscheiden, wenn du 1000 Träume hast. Musst du dich nicht entscheiden für Ja oder Nein oder irgendwas anderes, duales, binäres. Und zusammen mit Janine Bold bin ich Femininity und Femininity at the Purest, weil wir sind sinnliche Frauen, wir sind voluptuous und wir sind auch gelegentlich sehr lasziv. Das ist eine weitere Nushu, bin gleich fertig, das ist eine weitere Nushu, die ich im Vorwege zu diesem Talk interviewt habe, zu ihrer Position, zur weiblichen Wirklichkeit. Und Anne hat 15 Jahre in der männerdominierten Welt Karriereerfahrungen hinter sich. Und was ich sehr cool finde, ist, dass sie sagt, wir müssen auf Biases gucken, aber auch auf unsere eigenen. Wenn wir mit unserem IT-Kollegen sprechen, müssen wir uns auch fragen, mit welchem Bias wir da gerade unterwegs sind. Das ist mein letztes Slide. Wenn ihr mich kontaktieren wollt, bitte bei LinkedIn oder über meine Website. Und ich bin jetzt offen für eure Fragen. Vielen Dank, Theophano. Bitte. Ich würde sagen, einmal Applaus für die tolle Präsentation.
Also ich persönlich bin extrem froh, dass dieser Talk aufgezeichnet wird, weil du so viele coole Namen gedroppt hast. Also meine Leseliste ist jetzt ellenlang. Vielen Dank dafür. Ich habe mich schon sehr zusammengerissen, weil am liebsten hätte ich nur Frauen präsentiert. Ja, mega, wirklich cool. Super. Jetzt sind wieder Fragen aus dem Publikum angebracht. Wer hat denn eigentlich eine Frage? Dann komme ich einmal vorbei mit dem Mikrofon. Noch keine? Dann starte ich einfach mal, oder du noch? Nein? Dann starte ich einfach mal mit einer Frage. Vielleicht kannst du vorab, weil ich bin mir nicht sicher, ob es allen bekannt ist, in deinen Worten nochmal zusammenfassen, was ist eigentlich Web 3? Ja, Web 3 bitte nicht verwechseln mit Web 3.0 oder auch gerne zusammennehmen, wenn es darum geht, weibliche Wirklichkeit. Also das Web 3 besteht ja vor allem da, ich verbinde mit dem Web 3 immer Dezentralisierung. Dezentralisierung von Ökonomie, von unseren Bezahlsystemen, Kryptowährungen und so weiter. Und ich bin Philosophin und ich bin Künstlerin und mir geht es darum, die Zukunft so zu gestalten, dass wir auch die gesellschaftliche Dezentralisierung im Web 3 denken und uns nicht alleine darauf fokussieren, was wir technisch lösen können. Also für mich ist Web 3 auch nicht Metaverse, sondern eins der Dataverses, in denen wir unterwegs sind oder eins der Universes. Okay, vielen Dank. Dann komme ich zu meiner nächsten Frage. Ist Web 3 für dich eher Utopie oder Dystopie? Ja, das würde ich jetzt gerne mal von euch wissen. Wenn ihr mal so zurückschaut, ich kann euch auch noch ein paar heftige Slides zeigen, wenn ihr wollt. Also, empfindet ihr das Web 3, wenn ihr an Dataverse denkt, an virtuelle Realität, an Cyberbrothels oder an hybride Formen von Weiblichkeit, von weiblicher Präsenz, empfindet ihr das als dystopisch oder als utopisch? Gut, meine Antwort darauf ist die, auch wenn ich jetzt vielleicht noch hätte etwas länger warten können, meine Antwort ist die, dass ich es sehr problematisch finde, wenn wir die Metaversen oder die Dataversen zu utopisch sehen in Form von, oh, da ist ja alles möglich, virtuelle Realität macht uns möglich, dass wir diverse Avatare haben können und heute die und morgen der und übermorgen wieder was anderes sein können. Das finde ich ein bisschen problematisch. Auf der anderen Seite ist mein Lebensmotto Kreativität und Zuversicht und deswegen geht es darum, mit meinem Wissen, mit meinen Erfahrungen und auch mit dem Background aus der Kulturtheorie und der Philosophie ins Web 3, in das nächste Universe zu gehen und dieses eben kreativ, zuversichtlich zu gestalten. Und deswegen ist es für mich eine Utopie im positiven Sinne. Okay, vielen Dank. Bitte. Gibt's denn jetzt schon eine Frage sonst aus dem Publikum? Ich habe noch eine, sonst starte ich. Okay, was wünschst du dir denn fürs Web 4? Ja, also ich weiß ja nicht, wann wir anfangen, über das Web 4 nachzudenken, aber ich habe mich beschäftigt diese Frage deshalb, weil ich mich frage, wie viel Trash nehmen wir eigentlich mit ins Web 3? Ich habe versucht, was davon darzustellen, von dem Trash, mit dem wir jeden Tag zu tun haben. Und ich habe so das Gefühl, wir sind da so jetzt natürlich auch durch so ein AI-Tsunami unfassbar reingestolpert, besonders in Deutschland mit unserem Stand der Digitalisierung. Und deswegen, ich bin jetzt nicht für Tabula Rasa, aber ich bin schon dafür, dass wir uns mal Gedanken machen, sowohl was die Werte anbetrifft, was unsere Ideale anbetrifft, was unseren Stand der Dinge im Abbau von Hierarchien anbetrifft, wie wir Ökonomie verstehen. Und was wir ja gerade erleben, ist ja auch eine zerrissene Gesellschaft und eine Gesellschaft, die sich sehr in Polarität unterstützt durch protofaschistische Ideen, was oft als Popularismus oder Populismus bezeichnet wird. Auch sehr gefährlich, das so zu denken. Also, wie stelle ich mir Web 4 vor? Auf jeden Fall divers und bereinigt von dem Trash, mit dem wir hier jeden Tag zu tun haben.
damit meine ich nicht ITCS, ich komme zum Ende, weil ich finde es hier richtig cool. Es ist genau meine Größe, genau mein Universe, weil wenn ich an OMR-Festival oder andere Größen denke, dann habe ich immer das Gefühl, das ist mir eine Nummer zu viel für meine eigene Verletzlichkeit und für meine eigene Verwundbarkeit. Und hier kann man so richtig schön in Kommunikation gehen. Und ich hoffe, dass wir uns noch austauschen heute hier. Und ich bin gespannt. Ich hatte auch schon sehr spannende Gespräche heute, zum Beispiel bei den Code Club Frauen nebenan. Und kein Wunder, die haben keinen Theodor, aber ein Einhorn. Super, vielen Dank. Tatsächlich, also das ist jetzt ein sehr guter Abschluss, den du gemacht hast, aber ich habe doch jetzt noch eine Sache. Was würdest du denn hier jetzt den teilnehmenden Personen heute noch so auf dem Freitag mitgeben für ihre Zukunft? Also, was ist so das Wort zum Sonntag sozusagen? Das Wort zum Sonntag. Ja. Also, mein Leben nenne ich LKW, mein Lebenskunstwerk. Und es ist sozusagen der Versuch, mein eigenes Leben in Kreativität zu führen. Und hier gibt es so viele Impulse, in Austausch zu gehen. Und ich hatte es auch schon mit John Berger gesagt, dass es the ways of seeing, also die Perspektive zu wechseln, auch wenn wir, wie ich das schon am Beispiel von Anne Hellmann gesagt hatte, dass es wichtig ist zu gucken, mit welchem Bias bin ich unterwegs und wie auch der Hund mit der schönen Liberace-Krawatte seine Ohren aufstellt. Also viel zuhören, viel aufnehmen und sich treiben lassen. Das sind doch schöne Worte zum Abschluss. Vielen Dank. Bitteschön.